So, nun zeigen wir euch den Tanz. So, nun zeigen wir euch den Tanz. Ein neues Tänzchen, der heißt, der Irish Country Boy, hat 48 Counts und ist ein Two-Wall. Tanz selber ist sehr einfach, aber er hat leider einen Restart und insgesamt vier Brücken und ein Ending. Aber lasst euch einfach mal überraschen. Der Tanz ist eben wunderschön auf die Musik grafiert und deshalb gefällt er mir so gut. So, fangen wir einfach mal an. Es geht eine Jazzbox mit Toastrad. Zeigen wir mal kurz die Jazzbox, wie sie normal geht ohne Toastrad. Sieben, acht. Die Cross, Turn, Side, Cross. Das wäre die normale Jazzbox. Hier bei diesem Tanz kommt sie auch mit einem Toastrad. Das heißt also, wir machen mit dem rechten Fuß über links eine Cross, Up, Dreh, Up, Side, Up, Cross, Up. Das waren schon die ersten 8 Tänzchen. Machen wir nochmal mit Zählen. Sieben, acht. Die, eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht. So, jetzt kommt ein diagonaler Step, Lock, Step. Und dabei machen wir den Flick. Und das gleiche nochmal mit dem linken Fuß. Dann werden wir den nächsten 8, sieben, acht, eins, Step, Lock, Step, Flick. Step, Lock, Step, Flick. Okay, machen wir gleich den nächsten Mal an. Das sind drei Paddles, Turn und ein Step, Hold. Also, wir machen mit dem rechten Fuß einen Schritt nach rechts, stoßen uns ab und nehmen den Fuß hoch und fürdrehen. Paddle, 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 Step, Hold. Man muss ganz gut anfangen bis hierhin. Sieben, acht, die, Toastrad, Turn, Strad, Side, Up, Cross, Strad. Die, Step, Lock, Step, Flick. Step, Lock, Step, Flick. Die, Paddle, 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 Step, Hold. Nun kommt ein Rocking Chair mit Stab, Hold, Stab, Hold. Jetzt legen Sieben, acht. Die, Rocking Chair und Stab, Hold, Stab, Hold. Und zum Schluss kommen wir noch nach rechts. Die, Side, Behind, Side, Behind, Side, Storm, Storm, Hold. Und das gleiche nach links. Sieben, acht, die, Side, Behind, Side, Behind, Side, Star, Star, Hold. Nach links, Side, Behind, Side, Behind, Side, Star, Star, Hold. Gut, das war schon der ganze Tanz. Die, Side, Behind, wenn man die ein bisschen auf der Absatz macht, auf der Hacke macht, auf der Heel, dann geht automatisch der andere Fuß Behind. Okay, zeigen wir nochmal die zweimal Side, Behind, sieben, acht. Die, Side, Behind, Side, Behind, Side, Star, Star, Hold. Side, Behind, Side, Behind, Side, Star, Hold. Okay, das war's. Die ganze Tanznummer von vorne. Ach, schick sieben, acht. Die, Cross, Strut, Turn, Strut, Side, Strut, Cross, Strut. Step, Lock, Step, Flip, Step, Lock, Step, Flip. Die, Paddle, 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 Step. Die, Rock, King, Chair, und Stump, Hold, Stump, Hold. Side, Behind, Side, Behind, Side, Stump, Stump, Hold. Side, Behind, Side, Behind, Side, Stump, Stump, Hold. So, machen wir gleich die zweite Runde. Und in der zweiten Runde kommt eben nach dem Rock, King, Chair, und Stump, Hold, Stump, Hold ein Restart. Also, sieben, die Cross, Up, Turn, Up, Side, Up, Stump, Hold, Stump, Hold, Stump, Hold, Stump, Hold. Ein Restart. Die, Toe, Strut, Cross, Strut, Step, Turn, Step, die Step, Lock, Step, Flip, Step, Lock, Step, Flip. Die, Paddle, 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 Step. Jetzt kommt die Rock, King, Chair, mit Stump, Hold. Und dann kommt die erste Brücke. Nochmal die Rock, King, Chair, mit Stump, Hold. Also, einfach dazwischen geschoben. Und dann wieder Side, Behind. Die zweite Rock, King, Chair, und Stump, Side, Behind, Side, Behind, Side, Stump, Stump, Side, Behind, Side, Stump, Stump. Und genau diese dritte Runde machen wir jetzt als vierte Runde nochmal. Mit den zweimal Rock, King, Chair, Sieben, Acht, I, Cross, Up, Turn, Up, Side, Up, Cross, Up, Step, Lock, Step, Flip. Step, Lock, Step, Flip, die, Paddle, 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 Step, Hold. Die zweimal Rock, King, Chair, mit Stump, Rock, King, Chair, mit Stump, Up, Side, Behind, Side, Behind, Side, Stump, Stump, Hold. Side, Behind, Side, Behind, Side, Stump, Stump, Hold. Nun gehen diese vier Runden, gehen wieder von vorne los. Also die erste ohne dritten etwas voll durchtanzen, die zweite mit 3, Start, und die dritte und die vierte wieder mit Doppel-Blocking-Chair. Machen wir mal 7, 8, die 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Von vorne mit Restart, 7, 8, die Cross, Up, Turn, Up, Side, Up, Cross, Up, Step, Lock, Step, Flip. Step, Lock, Step, Flip, die, Paddle, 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 Step, Hold, die Rock, King, Chair, und Start, Hold, Start, Hold. Ein Restart. Und jetzt kommt es weiter, Toast, Run, Curl, Start, Side, Start, Step, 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 Lock, Step, Flick, Step, Lock, Step, Flick. Die Paddle, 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 Step, die Rock, King, Chair, und Start, Hold, die Rock, King, Chair, und Start, Hold. Side, Behind, Side, Behind, Side, Ba, Ba, die Side, Behind, Side, Behind, Side, Ba, Ba, nochmal. So, jetzt kommt die zweite Große. Große Brücke hört sich schwierig an, aber ist nicht schwierig, weil es ist einfach ein Step nach vorne, ein Step zur Seite, ein Step nach hinten, oder ein Touch besser gesagt, und dann ein Stomp, Up, und wieder Side, Behind, Side, Behind, Side, Stomp, Stomp. Und das Ganze machen wir auch zweimal nach rechts, links, rechts, links, sieben, acht, die, vor und side, und rück und stomp, ab, side, behind, side, behind, side, Stomp. So, jetzt kommt der Tanz wieder von vorne. Aber wir machen wir auch zweimal, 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 und dann nur einmal Side, Behind, Side, Behind, dann kommt wieder ein Restart. Wir machen wir auch zweimal, recruited, Sieben, erst mal dieجp Chevy, schön, Stop, dann, noch einmal, Rock, King, Senior, Start, Side, Behind, Side, Behind, Side, Start, Start, Hold. Nun kommt der Restart für das Ending, nochmal das Ganze, bis zum Rocking Chair, nur einmal Rocking Chair und dann kommt das Ending mit Side Behind, Side Behind und wieder das, was wir vorher bei der großen Brücke gehabt haben, das Vor- und Side- und Rück- und Hand. Machen wir langsam, wieder von vorne, sieben ab, die Cross Up, Turn Up, Side Up, Cross Up, Step Flow, Step Flip, Step Flow, Step Flip, die Paddle, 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 Step, die einmal Rocking Chair mit Start, Side Behind, Side Behind, Side, und jetzt ist das Ending, Vor- und Side- und Rück- und Start Up, Side Behind, Side Behind, Side Back, nochmal Vorsicht, Vor- und Side- und Rück- und Start Up, Side Behind, Side- und nach vorne, Start Up, fertig, das ist nämlich das Lead Out, das war der komplette Tanz. Probieren wir jetzt einfach mal mit Musik. So, nun zeigen wir euch den Tanz. E-E-E-E-E-C-A-N-T-E-E-C-A-N-T-E-C-A-N-T-O-O-L-N-T fern Stab nom, strab nom, strab nom dann Gobierno, um, strab nom Trud, schwa durch, schwa durch, schwa durch, schwa durch. Zwei mal den Rotten-Cheer. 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 Und dann noch einmal die Hockey-Chair, und nur einmal Zeichern. Z! D! Z! Z! Zcm Ok! Okay, viel Spaß beim Übel. Er macht, wenn man die Brücken und Rüßdorf beherrscht, richtig viel Spaß. Er ist so schön nach der Musik, super choreografiert. Danke, Oli, für die Choreo.